Hey liebe Leute, heute schauen wir uns das Spiel Mario Kart DS an. Und ich muss wirklich sagen, ich bin nicht der Beste in diesem Spiel, wie ihr wahrscheinlich auch dann im Video gesehen werdet. Und die Steuerung ist für mich einfach nur nicht gut. Ich finde die Steuerung einfach in dem Game nicht so gut, aber vielleicht findet einige von euch die Steuerung wirklich gut, wer weiß. Ba, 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 ba. Die Musik geht ab. Das Spiel verlangt also einen Spitznamen von mir. Ich habe den perfekten Spitznamen für das Game, okay? Good Player ist ein guter Name, finde ich, weil es beschreibt halt wirklich so mich selber, weil ich bin ein guter Spieler. Ich kann mein Fahrzeug schöner machen. Alter, richtig geiles Spiel. Keine Ahnung, was ich da gezeichnet habe, aber es ist schön. Unglaublich schön sogar. Auf geht's auf den Pilzcup! Yeah! Der Superstart in dem Game ist eigentlich echt nicht so schwer, glaube ich. Ciao Yoshi! Überhol mich doch nicht, Wario, was ist das? Ciao Bowser! Yoshi! Verpiss dich! Ciao! Gib mir ein gutes Item, gib mir ein gutes Item! Komm, nein, was ist das? Geh weg, du Fucker! Komm, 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 die überholst du, die überholst du, die überholst du. Ciao. Scheiße, Mann, 5. Platz. Okay, der Superstar kriege ich jetzt das mal hin. Ich habe jetzt 3 Pilze bekommen, ich zeige euch mal eine Abkürzung. Danke für nichts, Luigi. Du grüner Trottel, Mongo. Zeig, was du kannst. Komm, den holst du! Scheiße, scheiße, scheiße! Okay, heute will ich euch zeigen, wie man den Superstart wirklich macht. Fuck, man, ich hasse das Game. Du triffst den Bowser, komm, du schaffst es. Triff den Bowser. Ah, egal. Wario hat 3 grüne Panzer, bitte triff dich selber, triff dich selber, triff dich selber! Wir sind auf dem 3. Platz, vielleicht schaffen wir es noch Erster zu werden. Ciao Peach, du Peach! Letzte Runde, komm. Wir sind Erster, das schaffen wir noch, komm. Wir sind immer noch Erster. Alter, was klaut er mir mit meinem Panzer? Das ist Diebstahl! Und, ja! Und kriegen wir den Superstart an? Ciao Luigi! Oh, jetzt ist wieder vor mir, easy. Ah, bin voll gut ausgewichen, ja! Ah. Fucking Bowser, wieso überholst du mich? Und eine Bombe. Und ich habe ihn nicht mehr getroffen, geil. Nein, wieso fahre ich gegen, Mann? Die Steuerung ist so doof. Komm Mario, hol noch eine gute Platzierung raus, komm. Rasiere die alle. Ciao Mario, du Fettsack. Ja okay, 4. bin ich geworden. Bitches, ich bin 3. geworden. Ich habe doch gesagt, dass ich gut Player bin. Jetzt spielen wir den Panzer Cup mit Bowser. Und bin ich mit Bowser besser, wenn es um einen Superstart geht? Nicht wirklich. Nein Bowser, nicht dort fahren, du bist der langsame Mann. Komm, die überholst du noch, gut. 5. gut. Geh weg, Mario, Mann. Scheiß Stern, Mann. Oh, wir sind 7. geworden. So ein Müll, ey. Ich bin so gut in dem Game, Mann. What the fuck, ich hab den Superstart gekriegt. Ich bin einfach 3. Wie cool ist das denn? Wie viele grüne Panzer sind da? What the fuck? Friss das, Peach, ja! Komm, Bowser, gib ein bisschen Gas, komm. Ich hol den Yoshi easy. Du verfickte. Was ist das? Was ist das? Also ich muss echt sagen, Mario Kart, das ist schon ein gutes Spiel, so irgendwie. Jo, wir sind 8. geworden. Warum wohl? Wir sind nicht fast geworden oder so? Nein, ich kann nicht, nein. Komm, du schaffst wieder den Superstart. Komm, komm, komm. Alter, wie ich einfach da durch die Kurve drifte wie ein Gott. Und trotzdem bin ich der Letzte. Wow, ist das knapp gewesen. Friss das, Yoshi. Und friss nochmal das, Yoshi. Und jetzt gar kacke. Wieso hat mich der Yoshi wieder überholt? Was ist das für Logik? Was ist das für ein Spiel, Mann? Was ist das? Da hast du wieder deine Rache bekommen, Yoshi, du Ficker. Alter, da bin ich Zweiter geworden. Dank deinen Pilz und dank meinem unglaublichen Skill. Ich muss unbedingt eine gute Platzierung machen, sonst kriege ich keinen Pokal mehr. Und das wäre schon noch hart scheiße. Genau, verkackter Superstart, du. Das sind die besten Voraussetzungen, um einen guten Platz zu machen. Ciao, du fucking Pilz. Und ciao, Luigi. Beziehungsweise Idiot. Danke für nichts, roter Panzer. Friss das! Und ciao! Und Bowser, hu, du schaffst es! Mach ein bisschen Gas, gib Gas, gib Gas, gib Gas! Für gute Platzierung, gib Gas! Du schaffst es! Nein, Bowser, Mann! Dritter! Willst du mich verarschen? Du bist nur Vierter geworden? Willst du mich echt verarschen? Ciao, Bro.